Wo ich damals zum Obmann gewählt worden bin, vor mehr als 40 Jahren, habe ich genau gewusst, dass, wenn ich Obmann werde, und jetzt bin ich auch geworden, dass ich den Verband muss so weiterführen wie meine Vorgänger, aber es ist noch viel Potenzial da, wo man noch besser werden kann. Und damals waren eine ganz, wie man so sagt, stürmische Zeit. Die ganzen Verbände haben auf Kreuzungen umgestellt. Einmal hat man gesagt, ohne Kreuzungen kommen wir nicht weiter. Das Tiroler Grauvieh war ja so weit, dass man fast gesagt hat, was wollt ihr denn mit dem Tiroler Grauvieh? Der kriegt ja kein Eiter hinein, der kriegt ja keine Farbe, ist ja sowieso nicht, ist ja ganz wurscht in der Zukunft, ob die grau oder braun sind oder, wie man so schön sagt, oder ein bisschen murlig. Wir haben das Ochsenprogramm geschaffen, wir haben die Mutterkuhhaltung in den Verband aufgenommen, wir haben ein Fleischprogramm mit der Firma Hörtnagel in die Welt gesetzt. Und ich glaube, das sagen zu können, dass wir da einen großen Schritt nach vorwärts getan haben. Das, was wir in den letzten paar Jahren da geschaffen haben, gerade bei den Veranstaltungen und bei den Köchen, ist ja schon in jeder Munde, dass das Tiroler Grauvieh das beste Fleisch aller Zeiten ist. Und da glaube ich sagen zu können, dass wir da an vorderster Spitze mitmarschieren, dass wir da an vorderster Stelle teilnehmen können und uns nicht fürchten brauchen. Ich bin der Auffassung, die anderen Fleischrassen, die irgendwo herkommen, sind wahrscheinlich nicht so gut wie das Tiroler Grauvieh. Die größten Erfolge sind in der Grauviehzucht, wir sind grau geblieben. Wir haben eine Kuh oder eine Kalbin vor uns, die robust ist. Wir haben eine Kuh vor uns, die etwas leistet. Wir haben eine Kuh vor uns, oder ein Tier vor uns, das gesundheitlich uns keine Probleme schafft. Und wir haben eine große Freude nach meinem Dafürhalten. Es ist einfach berggängig, es passt einfach ins Gebirge, wie man so schön sagt. Und wir haben das gemacht mit dem Grauvieh, was eigentlich jeder Verband sich wünschen würde. Für das Erste zum Erfolg geführt haben das Zuchtprogramm von Professor Birchand, was wir voll ausgeschöpft haben. Und zum Zweiten haben wir auch, wo wir uns ganz schwer entschlossen habe, aber jetzt natürlich immer in ist, jedes Jahr zweimal die Stiermutterschau. Und ich glaube sagen zu können, dass das einfach eine Sache gewesen ist, die uns da vollständig recht gegeben hat und den vollen Erfolg wir jetzt mittragen. Wir sind ein stabiler Verband. Wir sind ein anerkannter Verband und wir sind sogar so anerkannt, dass wir vom Ausland hier und da Anfragen bekommen, ob nicht wir den Verband in irgendeiner Form ausführen können. Und ganz besonders möchte ich auch noch hinweisen, dass das ein Verdienst des Verbandes, Grauviehzuchtverbandes ist, nur meiner Wenigkeit, dass das Agrarcenter in Imst entstanden ist. Und ich glaube auch da sagen zu können, das war eine super Sache und ist eine super Sache, auch sogar mit der Vermarktung. Die größten züchtigen Erfolge meiner Wenigkeit sind, dass ich bei jeder Ausstellung, groß oder klein, immer dabei war und bei den lokalen Ausstellungen erste Preise erzielt habe und neuerdings, wie man so schön sagt, jetzt seit 2, 3 Jahren auch in der Stierzucht auch ein bisschen mitmische. Und ich glaube, das sagen zu können, das sind die persönlichen Errungenschaften und ich bin auch da der Auffassung, dass eine Ausstellung, wenn ich das schon sage, ich bin ja Fan von Ausstellungen, dass man da immer persönlich dabei ist und auch dabei sein sollte, was ich auch persönlich in irgendeiner Form sehr gut praktiziere. Ja, die Nummer 1 ist momentan, dass wir die Besamungsstation Birkenberg erhalten bleibt, dass das in den Händen der Bauern bzw. des Verbandes bleibt. Und es ist ja so, dass die Stieralmen gibt es ja keine mehr im Land Tirol, dass wir das jetzt so formuliert haben oder getan haben, dass man die Stiere im Sommer nach Birkenberg bringt und dann im Herbst wieder in die Stallungen zurückbringt. Und ich bin der Auffassung, dass das eine gute Sache ist. Ja, auf alle Fälle ist es so in der Grauviehzucht, dass wir die alten Strukturen erhalten sollen. Ich glaube, dass man gerade die Anbilderhaltung im Tiroler Grauviehzuchtverband oder bei den Tiroler Grauviehzüchtern nicht
loslassen kann, wie man schon schön sagt, sondern wir haben ja die Almen, dass die Tiere gealmt werden, dass man da die Anbindung nach meinem Dafürhalten ruhig machen kann, weil ich glaube auch sagen zu können, ein Laufstall und so weiter ist auch nicht immer das Nonplusultra und ich bin der Auffassung, dass die Tiere gerne, wenn es trocken ist, irgendwie am Boden liegen und sich wohlfühlen. Ja, die Grauviehtiere sind ja praktisch Haustiere, denn ich bin der Auffassung, dass gerade so eine Sache, die Beziehung zum Tier mit Mensch, einfach das Beste ist. Und ich glaube, da sagen zu können, wenn man so bei einem Horn etwas richtet oder wenn man mit dem Tier in Kontakt ist, dass das das Beste ist. Ja, und da appelliere ich an alle, dass die ganzen züchterischen und alten Methoden nach meinem Dafürhalten uns erhalten bleiben. Und ich glaube, da haben wir genügend zu tun, dass wir das aufrechterhalten und da gibt uns genügend Stoff in den nächsten Jahren, da auf diese Sache auch weiterzumachen. Den jungen Grauviehzüchtern braucht man eigentlich keinen Rat mehr zu geben, denn wenn man das beim Tiroler Grauviehzuchtverband sieht, was die Jungzüchter eigentlich leisten, die haben ja selber ihr eigenes Programm, aber ich möchte trotzdem denen das noch mitgeben, dass sie eine Eigenverantwortung nach wie vor übernehmen sollten, dass sie, wie man so schön sagt, mittun, dass man einen Idealismus ein bisschen ausspielt, wie man es so schön sagt. Es ist heute nicht alles so leicht. Und jede Mode, die man jetzt eigentlich einprägt, dass die Kühe nach hinten gehen oder nach vorne in irgendeiner Form, die sind nicht unbedingt beim Grauvieh angebracht. Da appelliere ich an alle, da sollte man irgendwie noch das alte Tradition zurückgehen. Eine Glocke bei der Ausstellung soll läuten und eine Kalbe oder eine Kuh soll auch richtig marschieren können. In diesem Sinne wünsche ich dem Tiroler Grauvieh viel Erfolg, viel Glück, viel Züchterglück und ich glaube sagen zu können, wir haben noch viel Arbeit vor uns und ich glaube auch sagen zu können, wir haben auch eine Freude und wenn wir ein bisschen Idealismus und ein bisschen ein Verantwortungsgefühl haben, dann fehlt auch in den nächsten 10 oder 20 Jahren nichts mehr. In diesem Sinne, Tiroler Grauvieh, das beste Tier aller Zeiten. Danke.